Dunkeldeutschland hat den Flussübergang erobert. Die sitzen doch hier wieder in den Gebäuden fest. Ich sag's doch! Da hat er mich voll aus dem Leben gekickt hier. Jetzt sind wir hier beim Flakgeschütz. Das kann man übrigens auch nehmen. Das nehmen wir jetzt mal an und schiessen wir auf die Sau. Oh, wie's den rausgesäbelt hat! Ja, Einheit wartet auf Befehle. Ja, keine Ahnung. So, Hammer! Oh Gott, da kommt ein Tank! Weg! Der will mich zerbumsen! Die Kollegen sind hier am Start. Aber wo sind wir? Da! Wir müssen da hoch! Oh Gott, Sniper irgendwo! Boah, fuck! Da hinten ist Party, Freunde! Oh Gott, Tank! Mach dich zurück! Oh Gott! Wenn der Tank mich sieht, bin ich am Arsch, Freunde! Oh Gott, Panzer! Ich wollte aussteigen an eurer Stelle! Oh, da fährt noch ein Brenner lang! Lol! Oh, hier ist Party! Krieg! Krieg! Boah, Panzer hat's zersehbelt! Boah, hier ist die ganze Einheit, ey! What the fuck! Oh Gott, wir müssen hier echt aufpassen! Jetzt irgendjemand zerscheppert! Panzer! Fuck! Oh Gott, der ist da noch! Hinsetzen! Weiter! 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 Lauf, Forest! Lauf! Oh Gott! Oh Gott! Die werden mich gleich hier übelst zerruppen, wenn ich mich... Oh, in Deckung gebracht! Wo ist der Tank? Jetzt sind hier wieder alle verschwunden! Hallo? Der ist tot hier, aber ich muss ja auch schon wieder rumgammeln! Ich hab ihn! Ins der Sechte getreten! Dem Arsch! Oh Gott, Panzer! Nein! Der hat doch vielleicht noch 3 AP gehabt! Guck ihn dir an! Da unten müssen wir hin zu Ehe, Freunde! Nein! Oh, schießt da immer mit nem Flak, ey! Der spinnt wo? Ha! Du Idiot! Hab ich dich aus dem Leben gefischt, Junge! Denkst du, kannst du hier einfach meine Flak besetzen? Das ist meine! Hast du das gehört? Hast du das gehört, Junge? Das ist meine! Danke! Leute! Oh Gott, Panzer! FUUUUUUCK HAPPEICH Ja, POPICAR, SPECIAL REACTION Ich bin Super-Soldat hier Hast du den rausgeholt? Den Idioten! Kannst du mal sehen, Junge? Da läuft... Da ist der einer, oder? Den Hammer! He he! Scharfschütze bin ich, nice! Oh, geil! Wo bin ich gar im Auto gespawnt? Nöööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööööö Ne, ich dachte, da läuft einer. Aber das war einer von meinen Kumpels. Wir gehen mal hier noch höher. Oh, hier ist keiner, zum Glück. Da läuft einer. Den haben wir, Freunde. Kommt noch mehr. Komm, hol ihn dir. Boah, lol, wie ich sie weggepfeffert hat. Die wundern sich da. Komm, lad die Kiste nach. Oh Gott, die schießen schon auf mich. Oh Gott, jetzt kommen ganz viele. Oh Gott. Haben wir noch einen da? Der ist down. Den haben wir auch, Freunde. Jetzt machen wir sie nämlich Maiar. Die rennen mir alle rein. Die rennen mir alle rein. Den haben wir auch. Nein, schieß immer daneben. Skippen ihn mir, Mensch. Den haben wir auch da unten. So. Ah, der will nachher. Nein! Verdammt! Stand der hinter mir. Der wusste, wie es da hochgeht. Das Dreckschwein. Rein da! Stirb die Kirche. Nein! Oh Gott, der ist down. Lad die Kiste nach. Schnell. Oh, der. Komm, steig lieber ab und los. Es bringt mehr Punkte. Aber guckt mal, Leute. Ich bin Vierter. Ich bin gar nicht mal so schlecht in dem Spiel. Man muss bloß wissen, wie. Ne? Würde ich mal sagen. Nee, da zersiebt er mich. Scheiß drauf jetzt. Renja hauen. Euer Popiker. Bis zum nächsten Mal. Player left. fluoreskreis. Ciao. Mi. �� compartialis. าย